Jetzt kommen zwei Künstler, die ganz oben an der Spitze sind momentan, verkaufen Millionen von Platten. Sie haben Millionen von Zuschauern. Sie sind die Stars der RTL-Kultserie Samstagnacht und sind hier mit einem Titel, der vielleicht den einen oder anderen von Ihnen, der momentan ein bisschen bettlägerig ist, gute Besserung an dieser Stelle, besonders ansprechen wird. Hier sind die Doofen! Hallo Mexico City! Hallihallo, liebe Deutschlanderwürstchen, hallihallo, liebe Tischtennisplatten und hallihallo, liebe Melonen daheim vor den Bildschirmen. Wir entführen Sie jetzt in die Welt der Lebensmittel-Comedy. Comedy heißt es. Also, es handelt sich um ein Lied, das sich auseinandersetzt mit chronischer Magenschleimhautentzündung und allem, was dazugehört. Mehr wird aber noch nicht verraten, denn sonst ist der Witz kaputt. Freuen Sie sich übrigens auf eine goldene Silbertrompete aus Glas, die mein gefiederter Freund hier einmal zu pusten in der Lage sein wird. Herzlichen viel Vergnügen. Bitte sehr, beginne er. Ich habe Druck im Oberbauch und etwas drunter, ja, da zwickt es auch. Da hilft kein Renni und kein Bullrichsalz. Mir kommt die Brühe bis in den Hals. In meiner Schleimhaut sitzt wohl ein Geschwür. Das macht Probleme über Gebühr. Die Zunge ist pelzig und der Geschmack ist sauer. Und alle Viertelstündchen kommt ein saurer Bauer. Magenkrank. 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 Und keine Medizin im Schrank. Geladen mit Dreck. Meckere Panuta, Bounty, Mäuse, Speck. Saure Gurken, Smarties und fritösen Fette. Und danach eine filterlose Zigarette. Jetzt wird mir übel, das tut mir leid. Denn ich muss kotzen auf dein neues Kleid. Das sieht zwar nicht gut aus, doch man erkennt daran, wie weit ein halbes Hähnchen manchmal fliegen kann. Oh, magenkrank. Magenkrank. Magenkrank und keine Medizin im Schrank. Magenkrank, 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 Magen, Magen, Magenkrank.